orchideen meiner seele von hermione von preuschen und ich zog nach den fluren am ganges ließ mich durchglühen von tropen sonnen orchideen meiner seele spiegeln ewigen liebesbrunnen der verschüttet vom triebsand des tages reicht in unergründbare schächte drin meines rastlosen herzensschlages toben ich höre durch brennendste nächte den kein alltag jemals kann kühlen nimmer der lebenswinter vereisen urweltsehnsucht berufenster erbe muss ich die ewigkeit an mich reißen